Und Servus und willkommen zurück bei Far Cry. So, was hammer denn zuletzt gemacht? Ach genau, wir haben da die Türme gesprengt. Was ist denn jetzt los? Hat uns schon wieder einer gesehen? So, wir müssen jetzt: Zerstören Sie den Frachter. Und da erinnere ich mich ganz gut dran. Das ist nämlich eine ganz lustige Aufgabe. Ja, wer sieht denn uns? Da drüben einer. Ach, da unten stehen se. Ja, müssen wir da oben. Ich hoff doch einmal nicht. Links müssen wir. Gut, dann fahren wir halt einmal da hinten. Zum Frachter. Ich ja. Wenn Sie auf dem Schiff sind, müssen Sie die Sprengladung am Benzintank anbringen. Das sollte dann reichen. Er wird schwer bewacht, aber ich glaube, ich schaffe es. Wow, was geht denn da ab? Das war ja grad nicht so schön. Was haben wir denn an Knarren dabei? So, wir haben die Knarre. Wir haben die MP. Und einen Raketenwerfer. Und wir müssen sofort, wenn wir da oben sind, irgendwie in Deckung springen. Obwohl, die hätten auch Raketenwerfer, gell? So, Raketenwerfer ist eingestellt. Ja, das Blöde ist, wir können natürlich wieder nicht zwischenspeichern. Deswegen müssen wir jetzt über das Stückel fahren da. Wenn Sie auf dem Schiff sind, müssen Sie die Sprengladung am Benzintank anbringen. Das sollte dann reichen. Er wird schwer bewacht, aber ich glaube, ich schaffe es. Oida. Jetzt haben wir gerade einen kleinen Fehler gemacht und jetzt sind wir unter Beschuss. Hua, schnell in Deckung. Und wir sind nicht willkommen. Ja, wie können wir denn da irgendwie? Was gibt's denn da oben? Zur nächsten Deckung. Ich hoffe, wir schaffen das. Au. Also der Scharfschütze trifft. Ach, da ist ein Drachen. Ja, das wird ja lustig, ne? Sehen wir die? Ja, ich glaub mal, wir laden das nochmal nei. Das hat nicht ganz so hingehauen. Also es ist nicht leicht, da mitzukommen. Denn die beschießen uns aus allen Richtungen. Ein Sniper haben wir nicht so zufälligerweise unten, oder? Ist da unten irgendwas versteckt? Falcon, achso, das ist die Pistolen. Kein Snipergewehr. Mal so, ob die da unten eins haben. Ja, wir könnten einmal die da unten fragen, ob die einen Sniper hätten. Wo waren denn die? Die sind bestimmt erfreut, wenn wir kommen. So, jetzt wissen sie schon mal, dass wir da sind. Vielleicht fahren wir mal runner zu den Burschen. Vielleicht haben die irgendwas im Angebot. Das ist für dich. Wie, das ist für mich? Das ist aber nicht nett. Ich weiß, wo du steckst. Ich hab hier eine Kugel extra für dich. Willst du noch mehr? Du bist erledigt, Mann. Ja, ich glaub, auf die Tour kommen wir aa nicht ans Ziel. Denn da oben, das ist irgendwie so ein Herr. Der uns beschießt. Vielleicht suchen wir mal. Wo ist er denn? Ja, der ist weg, aber wir sind aa nimmer ganz so fit. Gibt's denn da drin ein paar Medikits? Ein Westen gibt's. Ein Medikit. Aber kein Sniper. Können wir denn da irgendwo rauf? Oder gibt's da hinten noch irgendwas? Da ist zumindest schon mal Muni. Ein Gewehr. Aber kein Sniper. Aber waren denn da oben nicht immer Sniper gesessen? Da gibt's noch mehr Medikits. Wir könnten mal da schauen. Haben wir nicht da mal einen Sniper runnergeschossen? Vielleicht liegt noch sein Knarre rum. Ja, natürlich nicht. Die verkehrte. Aber vielleicht haben die da oben irgendwas. Oben sitzen tut jetzt zumindest keiner. Unten ist noch irgendwo einer, also auf dem Radar sehen wir das. Halt, bloß nicht runnerfallen. Ach so, der hat bloß einen Raketenwerfer gehabt. Oder sehen wir den Frachter von da herum? Sehen wir bis da oben? Ich glaub nicht so wirklich. Drei Stück laufen rum. So, da mit das Ding hier. Ja, und wo sind sie jetzt? Er läuft nur rum. Ah, nicht ganz. Aber ich glaab, jetzt hat's uns zerlegt. So, also mit dem Snipergewehr wird's nix, sonst hammer net da. Ich hoff, es dauert net zu lang, dass wir irgendwie das Schiff einnehmen, also den Frachter. Denn wie wir gesehen haben, ist es etwas verzwickt wieder. Pass auf, wir müssen in die andere Richtung. So, und jetzt müssen wir abbiegen. Richtig. Vielleicht sollte man einfach draufschießen. Stehen bleiben, zur Hölle! Aber da treffen wir nix ab der Entfernung. Es wird etwas kompliziert zu treffen. Sind, müssen Sie die Sprengladung am Benzintank anbringen. Das sollte dann reichen. Er wird schwer bewacht, aber ich glaube, ich schaffe es. Das, glaub ich, war der falsche Weg. Wir müssen irgendwo uffie. Ein Speicherpunkt war nicht schlecht. Ob das gut geht, das mag ich bezweifeln. Ist alles okay? Wir sind zumindest erinnert. Was gibt's da? Krieger. Ach so. Da ist ein Medikit noch, also zur Reserve. Also auf jeden Fall sind wir schon mal auf dem Schiff. Irgendeiner sieht uns schon wieder. Zum Glück ist der weg jetzt. Die sind echt schlimm, die Raketenwerfer. Die ballern aus allen Rohren. Da, wenn wir nicht schnell sind, dann haben uns die gleich mal erledigt. So, jetzt schauen wir mal. Platzieren Sie nun die Sprengsätze auf dem Brennstofftank. Wo ist denn da ein Brennstofftank? Ich glaub, den brauchen wir gleich nimmer, den Sprengstofftank. Weil uns der getroffen hat. D'Westen ist schon wieder weg. Das ist echt lästig. So, da können wir nicht raus, weil der Drachen im Weg liegt. Jetzt muss ich schnell schauen. Ach so, einen Speicherpunkt haben wir erreicht. Ja, das ist schon mal gut. Das ist nicht verkehrt. Aber pass auf, jetzt muss ich den Tank finden. Ich tät mal sagen, dass der Tank irgendwo unten ist. Und ich hoff, es sind keine Gegner mehr da. Da erinnert? Ach, das da ist der Sprengstofftank. Ja, wenn wir jetzt da den Sprengstoff legen, müssen wir so schnell wie möglich wieder weg. Und wo planschen wir da hin? Da oben. Das ist der kürzeste Weg. Also? 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Wie im vorderen Teil? Jetzt bin ich vom Bord gesprungen. Erwischt uns do. Es hat uns erwischt. Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Wie, es kommt noch jemand? Wer soll denn do kommen? Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Ja, das, glaub ich, hat nik so hingehaut. Also wir müssen schon auf dem Schiff bleiben. Denn da unten können wir uns nirgends verstecken.